Ich liebe diejenigen, die in Schwierigkeiten lächeln können. Es wird die Zeit kommen, in welcher wir das Essen von Tieren ebenso verurteilen, wie wir heute das Essen von unseresgleichen, die Menschenfresserei, verurteilen. Kunst ist nie fertig, nur verlassen. Bezeichnest du die Malerei als stumme Dichtung, so kann der Maler erst recht die Dichtung als blinde Malerei bezeichnen. Nichts stärkt Autorität so sehr wie Schweigen. Wenn du das Fliegen einmal erlebt hast, wirst du für immer auf Erden wandeln, mit deinen Augen himmelwärts gerichtet. Denn dort bist du gewesen und dort wird es dich immer wieder hinziehen. Wer das Leben nicht schätzt, hat es nicht verdient. Die Menschen werden jenes Ding verfolgen, vor dem sie am meisten Angst haben. Wie viel Schönheit empfängt das Herz durch die Augen. Die meisten Probleme entstehen bei ihrer Lösung. Das edelste Vergnügen ist die Freude am Verstehen. Es war mir schon lange aufgefallen, dass sich Menschen, die etwas erreicht hatten, selten zurücklehnten und es zuließen, dass ihnen etwas zustieß. Sie sind ausgegangen und sind mit Dingen passiert. Nichts kann geliebt oder gehasst werden, wenn es nicht zuerst verstanden wird. Bei einem Fluss ist das Wasser, das man berührt, das letzte von dem, was vorbeigeströmt ist, und das erste von dem, was kommt. Armselig der Schüler, der seinen Meister nicht übertrifft. Der Augenblick ist zeitlos. Wer das Böse nicht bestraft, befiehlt, dass es getan werde. Der Maler hat das Universum im Kopf und in den Händen. Wer wenig denkt, der irrt viel. Wer an einem Tag reich werden will, wird in einem Jahr gehängt werden. Wenn auch der menschliche Geist durch vielfache Erfindungen mit verschiedenen Instrumenten auf dasselbe Ziel zugeht, nie wird er eine Erfindung machen, die schöner, leichter und kürzer wäre als die Natur. Man kann keine kleinere oder größere Meisterschaft haben als sich selbst. Malen ist Poesie, die man sieht und nicht hört. Und Poesie ist ein Malen, das man hört, aber nicht sieht. Ein Maler sollte jede Leinwand mit einem Hauch von Schwarz beginnen, der alle Dinge in der Natur dunkel sind, es sei denn, sie werden dem Licht ausgesetzt. Lernen ohne Begierde verdirbt die Erinnerung und es behält nichts, was es aufnimmt. Wie ein gut verbrachter Tag einen glücklichen Schlaf beschert, so beschert ein gut verbrachtes Leben einen glücklichen Tod. Wer von der Erfahrung etwas erwartet, was nicht in ihr liegt, der entbehrt der Vernunft. Wer seinem Stern folgt, kehre nicht um. Man mag noch so viele Nullen zusammenzählen, wie man will. Es gibt doch keine Eins. Die große Erkenntnis ist die große Liebe. Das schöne Blau der Luft wird durch die Dunkelheit hervorgerufen, die dahinter ist. Wo die Liebe beginnt, hört die Gewalt auf. Liebe siegt über alles. Nichts Hohes erreicht ein Künstler, der nicht an sich selber zweifelt. Hindernisse können mich nicht aufhalten. Entschlossenheit bringt jedes Hindernis zu Fall. Alle unsere Erkenntnisse haben ihren Ursprung in der Empfindung. Geduld dient als Schutz gegen Unrecht, genau wie Kleidung gegen Kälte.